Du hast die Gitarre dabei. Ja, das hast du dir doch gewöhnt. Würdest du uns einen Song vorspielen? Nein, nein. Hey, Leute, das ist Jeremy. Camp, richtig? Na dann. I've walked against the water. Now I'm waiting if you please. We didn't count on suffering. We didn't count on pain. But if the blessings in the valley. Du wirst wieder geheilt. Vielleicht soll ich gar nicht mehr geheilt werden. Soll das nicht. Du warst fest entschlossen, mit ihr durchs Feuer zu gehen. Denn das ist Liebe. Und jetzt kommt ein Künstler, der seine erste goldene Schallplatte bekommen hat. Er hat auch eine Geschichte zu erzählen. Begrüßt mit mir meinen Freund, Jeremy Camp. Also, ich habe einen Künstler, der seine so viel Zeit in mir gesehen habe.